So, ja, hi, hier ist Martin und ich bin gerade hier bei mir wieder in der Puppenwerkstatt und bereite gerade die neuen Folgen für die Vivaldi-Show vor, Staffel 3. Und es wird ganz aufregend und ich baue gerade ganz, ganz viele neue Sachen. Ich habe hier lustige sprechende Eier und eine Wurst und alles Mögliche. Und es wird auch eine neue Figur im Ensemble geben. Die habe ich jetzt, ich glaube, ich habe 4 Wochen gebraucht, um sie fertig zu bauen und jetzt ist sie endlich fertig und ich möchte sie hier schon mal zeigen. Das ist der Knallkopf, das ist eine sehr witzige Figur und ich glaube, mit der werden wir sehr lange sehr viel Spaß haben, weil die Arbeit, die hat sich wirklich gelohnt. Und das Besondere an der Puppe ist, dass sie